Skoda läutet zum Jahreswechsel auch den Generationswechsel beim Skoda Fabia ein. Und hier zählen drei Faktoren: Platz, Komfort und wenig Verbrauch. Im Zuge des Modellwechsels wird der Fabia 8 mm kürzer. Der Radstand wird kleiner ausfallen, die Höhe ist um 3 cm reduziert. Dafür darf der Fabia in der Breite satte 9 cm zulegen. So ergeben sich für die Schrägheck-Variante dynamischere Proportionen im Design der Skoda-Studie Vision C. Unter der Haube kommen komplett neue Motoren zum Einsatz. Und diese sollen bis zu 17% sparsamer sein als die Vorgänger. PS-Fetischisten kommen allerdings nicht auf ihre Kosten. Maximal gibt's 1,2 Liter Hubraum und 110 PS. Bei den Dieselmotoren reicht die Palette bis maximal 105 PS. Technisch gesehen hat der Skoda Fabia die Nase weit vor seinen Konzernbrüdern VW Polo und Seat Ibiza. Denn der Tscheche ist der erste Konzernkleinwagen, der die neue Kleinwagenplattform tragen darf. Und damit kommt er in den Genuss von jeder Menge Assistenzsystemen.